ist gemütlich. Also jetzt vom Campen an sich hier, ich meine, das ist halt grandios. Heute Nacht hat es geregnet. Da liegt man da oben hier im Alkoven und es prasselt so drauf. Der Wind schuppert den Wagen so ein bisschen. Das ist total gemütlich. Und da geht es von 0 auf 100. Ja. Da sind wir vorher zu und dann sind wir zu 100% belegt. Also das ist dann die erste Generalprobe dann schon für die Saison.